jüdischer Herkunft war und dann überall aus allen Vereinigungen rausflog. Also ein sehr tragisches Schicksal. Dadurch ist der Park eine schöne Erinnerung an sie, obwohl man nicht weiß, ob die Leute, die hier vor sich hinbrunzen, wissen, wen sie da meinen. Also James Simon on the right hand side. The park is named after James Simon. James Simon was a businessman from Berlin who donated the Nofre Tater, the statue of the Egyptian queen, to Berlin. He was Jewish, and so the Nazis